In den Schimpfworten einer Sprache zeigt sich ihre poetische Kraft. Saftsack, Transuse, Dumpfbacke, Hirni. Viele Schimpfworte sind zu Unrecht vergessen. So wie das wunderbare 60er-Jahre-Schimpfwort. Langhaariger. Fast. Beetle. Hippie. Nein, ich meine was anderes. Du Gammler. Genau. Lass uns gammeln. Lass uns mal gründlich recherchieren, was das war. Gammeln, Gammeln, das Lebensgefühl von damals rekonstruieren. Lass es uns durchexerzieren, lass uns das Gammeln im August mal ausprobieren. Begeben wir uns auf die Spur der hippiesken Subkultur der 60er Jahre. Haare, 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 Haare. Vollbart, weiche Drogen und Stirnband und setzen uns entspannt auf den Brunnenrand, um zu gammeln. Lass uns das Nichtstun kultivieren. Gammeln. Durch Langsamkeit provozieren, diesem antikonformistischen Element, Gammeln. Gegen das Establishment. Ich meine nicht chillen in der Cocktailbar, nicht Mails checken auf hippem Mobiliar. Gammeln heißt Freiheit, mediale Unerreichbarkeit. Hey, gammeln heißt Zeit. Gammeln. Einfach nichts konsumieren. Gammeln. Lass uns das Nichtstun perfektionieren. Gammeln. Mit der Gitarre auf dem Boden hocken und Gammeln. Und hippie-mäßig abrocken. Gammeln. Hey Leute, glaubt ihr wirklich, dass wir heute weiter sind als die damals in den 60er Jahren? Gammeln. Dann setzt euch doch das nächste Mal einfach, anstatt einen Espresso zu bestellen, Gammeln. Auf den Boden, dort wo ihr seid. In der Shopping Mall, in der Einkaufspassage. Gammeln. Und wenn da der Wachdienst kommt, dann beginnt eine Diskussion über Niederlassungsfreiheit. Gammeln. Und unser Recht, nichts zu konsumieren. Peace, Leute. Gammeln. Love and peace. Eins muss ich aber noch dazu sagen: Gammeln am Strand zählt nicht.